Beth, di hit, Beth? Weeßt du mi noch? Do werd nix mitkriegt, natürlich. Und jetzt können wir. Erweiterte Erste Hilfe. Beute-Takedown. Bin ich en Dschungelläufer? Schon, oder? Was für einer? Ja, wer brauch ich allerdings? Den Schwimmprofi. Na gut. Wo is mein Turm? Der do drüben. Das Türmchen, das verfluchte. Pass auf. Do is en Colin McRae sei Rallye-Karren. Und? Links oder rechts? Ja, mir sagen links herum. Oder möchtest du, oder mal? Ich glaub, ich brenne gleich durch. Über Stock und Stein. Überfordert. Alter, da is die Straße wieder. Okay, Leut. Gleich mal aufdecken. Damit du en Überblick hast. Wie du kommst. Ja, was is das für e windige Bruck schon? Da liegt schon das Geld umeinander. Ja, da bin ich runtergefallen. Also, Jason, gib Beherrschung. Der wollt ja gar nimmer springen, der Hund. Spring mit Hurk. Wo is Hurk? Wurde auf der Karten verzeichnet, damit der Hurk. Vielleicht war er das. Ein Draht zur Vergangenheit. Oh, Scheiße, schee. Da geht er weiter mit der Karten, oh Gott. Bummelig vertragen. Könnt ich fragen. So, freischalten hab ich's. Wart emal. Da wollt ich gar net runner. Was is das da? Die seltene Bergschildkröte, oder was? Ja, komm ich vielleicht, wart emal. Da breddeln die um mich. Bäh, die war Hucks. Hi, friends. Kennt mich noch? Ja, kennen mich. Der Trottel. Gepflegt über die Motorhaube gesprungen. Zu spät. Der Konvoi hält bei der Shrimp Farm. Dort verladen sie Oliver in einen Heli. Ich brauche einen Aussichtspunkt, bevor dieser Austausch stattfindet. Verladen. 41, oh Gott. Der Effekt, du störst. Verteufel den Blödsinn. 500 Meter, 29, kriegen wir hin. Die Ochsen des Waldes, rennt's zu. Bei der Wirtegarten. Wer tot? Der Vorsprung ist perfekt. Wo ist Oliver? Oliver, wo bist denn? So, ich sag dir, bei den ganzen roten Fackeln gibt's immer Rambazamba. Wobei, 5 Hamperer. Lasst ihn in Hallo, Piraten, nicht mehr auf Lager, oder was? Löcher. Jason, pack die Kamera weg. Die niet dich um. Die dürfen Olli nicht in den Heli bringen. Lauf, Olli, na los! Oh, Baby. Alter, wer hat sich verabschiedet? Der nicht durchliegert? Lauf weiter! Der wohl da. Laufen, oder? Irgendwo Regie, der Depp. Alter, hat er nur von den Socken gehaut. Der daneben in Jagdgründen. Und flachgelegt. Und? Kommt der mit dem Boot oder was? Der kommt nimmer. Ich klau das Boot. Oliver, hier! Wo treibt jetzt? Ich komme. Bin der beste Schütze weit und breit. Werd gleich sehen. Junge, ey. Danke fürs Rausholen. Ey, krasse Tattoos, Mann. Verschwinden wir von hier! Bruder, gib Gas, ich ballert. Boot! Damit kenn ich mich aus. Halt das Boot! Also ab und zu. Ich versuch's. Schneller! Wir entkommen! Ja, die Bude brennt. Also im Grunde muss ich grad den Schützen ausballern. Yo, Truck auf der Brücke! Ja! Boot! Kugeln da rein! Trucks nähern sich auf der Straße! Wo? Überall! Knall sie ab! Sag mal, Oliver. Geht ein bisschen schneller. Scheiße, Mann! Hubschrauber! Ein Hubschrauber? Ihr wollt mich wohl verarschen! Ich hab ihn! Er stirbt! Alter, brennen tut er. Die brennen aa. Bumm, läuft. Wenn sie brennt. Alter, ein bleihültiger Trip. Das war's, Olli. Genauso stellt er nur vor. Du hast mich gerettet. Und die haben meinen Vater erpresst. Der wollte denen ein Riesenvermögen zahlen. Alter, die hätten dich auch als Sklave verkauft, wenn er gezahlt hätte. Scheiße. Alter, was für eine Mega-Scheiße, Mann! Weiß nicht, ob ich klarkomme. Ich kenn dich, Olli. Du bist stärker, als du denkst. Komm mit mir, ich weiß, wo du in Sicherheit bist. Lisa, Daisy! Ich hab Oliver. Olli! Hey, Mädels! Schön, wieder bei euch zu sein. Wie schön, dass es dir gut geht. Oh, ich fliege wie ein Vogel und das Gewächshaus brennt. Und Doktor Earnhardt, schon wieder blau, oder was? Wow, das Zeug haut mächtig rein. Will noch jemand ziehen, bevor ich ihn ausmache? Ja, ich. Hey, ich bin in einer Sekunde da. Also, zwei hat er schon beglückt. Das ist ja wie im Himmel. Jetzt ist der Oliver dran. Auf den darf er sich einstellen. Kannst du mal eine Sekunde kommen? Ich muss dir was zeigen. Ich muss dir auch was zeigen. Komm. Hey, ich mache ein Kreuz für Grant. Danke. Ich hatte bisher keine Zeit. Und sie da? Da bist du dran umgeschult. Wir müssen reden. Werden wir. Nur nicht jetzt. Ich muss Riley finden. Wenn dem Jungen irgendwas passiert. Du hilfst mir. Okay, und du bist bis an die Zähne bewaffnet und voller merkwürdiger Tattoos. Also, Baby, werd mir nicht dramatisch. Ich sag ja nicht, dass du sie nicht retten sollst, aber ich mach mir Sorgen. Es verändert dich. Lisa, keine Angst. Zum ersten Mal nehme ich mein Leben selbst in die Hand. Das stimmt, ja. Das ist doch was Gutes. Daran haben wir hart gearbeitet. Und ich hab dir einen Studiojob besorgt. Ich hab Steve. Ich will jetzt nicht über deine Ex-Freunde sprechen. Das ist mein Weg. Ich muss ihn alleine finden. Okay. Okay. Verstehe, du bist gestresst. Wir sehen uns später. Ich liebe dich. Jetzt geh, bevor ich dich wieder aufhalte. Du findest besser die anderen. Also, bumm. Oliver gerettet. Das heißt, auf zu neuen Taten. Und ein neuer Fähigkeitspunkt. Ja, besser, ich wollt doch den Dschungelläufer jetzt kriegen. Willis, bist du's? Jason, ich hab deinen Freund gefunden. Hey, Willis, Ramsey. Was möchtest du? Ein Hitman, der für Hoyt arbeitet, kaufte ihn. Er ist meistens in der Bar bei den Baracken. Wie ist sein Name? Buck. Also sein Name ist Buck und er ist hier für 'n Fuck. Ja, besser, Buam. Bevor ma Pause machen, dann machen ma noch so e Kleinigkeit. Gesichter des Todes. Möcht ich das machen. Oder die ewige Liebe. Sag du dazu. Die war gleich im Sieg. Wart einmal. Steht da hinten. Die Walser Dogs. Die könnt ich mir abräumen. Walser Dogs festhalten. Ich komme. Im Sturzflug. Ich darf jetzt grad mit dem Helikopter kommen. Da hab ich aber schlechte Karten. Jetzt mach ich jetzt die Dogs und dann ist anner Camp da hinten, oder? Dann hab ich das bereinigt. Hoppa, wie schaut's aus? Schon auf dem Posten? Warte, wenn ich komm. Moment, wieder eine Punktlandung. Ausnahmsweise. Sonst stürzt ich immer ab. Und Jason, passt, oder? Keine Haxen gebrochen. Was möcht die Sau? Böses Schwein. Fuck! Ich glaub, die wollt mich angreifen. Und? Moment, da brennt was. Oh Gott, schön. Zwei Hunde ermordet. Und nur das niederbrennt. Sehr fix die Töle. Vermeidet man gleich en gunzen Plan. Bei der Pfandflaschen. Und? Kann ich da mit die Gummi ballern? Wart einmal, so weit wollt ich gar nicht. Oh Gott. Wollt ich mich gar nicht auf. Bumm, wo ist der Alarm? Geht der unter mir? Du kannst ja gar nichts. Da gehen wir jetzt vorbeigecruised. Der Gestank ist eh nicht zum Aushalten. Scheiße, weg hier! Mein Gott, mein Gott! Wer ist hier? Scheiße! Hier ist gedeckt! Wir sind in einer halben Minute da. Ja, das Gute war, weil bin ich immer. Wo er geschossen hat, war keine Sau. Meistens siehst du es ja nicht. Bei der Weih wollt ich snipern, gell? Weiter blank bin. Der Alarm, siehst du den? Den muss ich jetzt ausknipsen. Ich meine, wir sind ein bisschen anstrengend. Oh, Baby. War ein Kurzschluss. Pass auf, du hast die Fersen. Ja, die bekiffte Tülle. Bum, bum. Klar, das.